Untersuche ja die Ratteninnereien. Pass auf, die Schleichnummer. Betäubungsbolzen. Brandbolzen. Ja, dann nehme ich halt. Nimm die hier. Das ist doch die letzte Scheiße. Verkackte Seuche. Ratten, alles zum Kotzen. Moment. Nehmen wir mal. So, der eine pennt wohl in der Torte. Beschissen. Der meckert irgendwo. Jawohl, Mann. Nummer 2. Und den pflanzt auf die Couch. Zu den Waffen! Na los, stirb schon! Wer war das? Ich glaube, der hat ein bisschen verschluckt. Am Pfeil im Hals. Diakonische Trauben. Eine Blutwurst, friss ich auch. Bei meinem Hunger. Molle Speisen und Gebräuche. Wir suchen allerdings keine Rezepte, sondern die Ratteninnereien. Und natürlich Goodies. Also, sind wir schon voll? Warte mal. Insgesamt können wir 10 drum. Mehr geht nicht. Ein Fütterungsprotokoll. Was ist das? Eine Tür da hinten. So, mal. Die Rattenkammer. Der Dampf da unten. Aha, ein Key. Was sagt er? Das dritte Gebot. Slackjaw. Die Belohnung von 2000 Münzen. Ich glaube, das sollte die gute Stunde ergreifen, ha? Was soll das sein? Das ist ein Klo. Natürlich schön. Eine Brunstschüssel. Okay, Freunde, ich schau mir auf. Ratteneingeweide, der Nummer. Moment. Hast du den Türgriff zu Dr. Galvanis Labor berührt? Ja, ich glaube schon. Dann musst du dir deine Hände gut waschen. Die Ratten bekommen ihre lebenden Essenzen überall her, sagt der Doktor. Lebende Essenzen? Meinst du Innereien? Ich glaube schon. Also musst du deine Hände reinigen. Sie sind verseucht. Verseucht? Das ist Unsinn. Können wir nicht... Nein, ich sag's dir. Mit Reinigungsbenzin oder weißem Essig. Ist gut, ist gut. Was macht er den ganzen Tag? Ambrose sagt, er züchtet verseuchte Ratten. So ein Quatsch. Der Doktor ist brillant. Wenn jemand die Stadt retten kann, dann er. Der kaiserliche Arzt wird uns retten. Ich habe gehört, sein neuestes Elixier ist doppelt so wirksam. Ich verstehe nicht, warum Galvani Sokolov so bewundert. Kaiserlicher Arzt oder nicht, ich hörte, er sei ein Scheusal. Ein abergläubiger Stelzbock, der mehr Zeit mit Prostituierten als im Labor verbringt.
Soll das ein Vorgeschmack auf unsere Ehe sein? Schätze schon, was? Ich hoffe nicht. Ich sage es dir ganz offen, dafür fehlt mir die Ausdauer. Mir fehlt die Ausdauer. Was? Helft mir! Aber hallo, um Gottes Willen. Soll er vor Aufregung den Kopf verloren? So, mein Baby. Geht ein bisschen mehr Ausdauer zu bieten. Pass auf, die Innereien, wo sind die? Ein zweiten Stück. Gibt eine Route noch. Etwas Mana. Da geht wieder aus. Ein Tresor, von dem ich die Kombination nicht kenne. Hilfe! Das ist eine gute Frau, bitte brav, schon, oder? Helft mir! Speer sei. Sag mal, eindeutig ein Rattenproblem. Du, schaut aus. Gibt da drin Runen? Nicht, oder? Aha. Betäubungsbolzen. So, dann werde ich mal die Ratten in der Reihe abstauben. Damit wir wieder rausgehen. Mann, der Campbell ist auch noch fällig. Zwei Springminen. Damit die Gegner springen. Aha, habt ihr schon gesehen? Mann, das ist rierig, von Weitem. Ey, die Puffkammer. So, das Labor von Dr. Calvani. Bullenrattenfötus. Missionshinweise, ja gut. Einen Hunger habe ich. Eine infizierte Ratte unterscheidet sich von der gemeinen Ratte in ihrer Größe und der Rauigkeit ihres Fells und auch in ihrer Intelligenz, wobei diesbezügliche Experimente noch unvollständig sind. Korianders Tierleben beschreibt nur die gemeine Ratte. Das bedeutet, infizierte Ratten leben hier höchstens seit 5 bis 7 Jahren. Das war keine allmähliche Ansiedlung. Könnten Okay, Leute, da müssen wir haben, oder? gebracht worden sein? Vielleicht durch Mit Obremme. fremde Hand? Aha, Schleichspuren. So, da haben wir noch ein paar Münzen. So, mit viel Teufel schön. Die Ratteneingeweide. Eine in die Hundtaschen. So, die Eingeweide haben wir. Wir schleichen uns. Wir können allerdings da unten aus, oder? Wobei, nimm das da. Jetzt ist er raus, sind wir. So, dann fällt mir da gerade der Campbell.
Achso, scheiße. Wo bin ich denn da? Da möchte die Elixiere vergiften. Mit der Rotten. Scheiße, die ist auch noch. Freunde, heftig, mal da mich. Der ist am besten auf leisen Sohlen. Sonst flippen die alle aus. Die Whisky-Destillerie. Und der Roten haust dann die Bottle Street Gang. So schön, ja. Extra für mich. Sagt, er sei wie ein Geist mit einer Armee von Schatten, die ihm vorausgeht. Ist er dort? Ist der nicht so ein Boss wie Slackjaw? Aber den Konflikt, den sparen wir uns, oder? Nein, der hier ist komisch drauf. Zahlmäßig deutlich Er redet sich unterlegen. mit Verrückten, führt Rituale und sowas durch. Auch Artefakte und so. Geh lieber den Schleichweg. Klingst ängstlich. Kraut ist kein gewöhnlicher Mann. Der wurde vom Outsider berührt, hat dunkle Kräfte erhalten. Die Granate, du ja. Von dahin. Falls mal heiß hergeht. Die meisten Männer seinen Namen noch nicht mal. Und da spricht er, was sagt dann? Unten war der Artefakt. Zwischen Weinern und wilden Hunden. Runen? Gibt's gar nicht. Der perfekte Schlupfwinkel für einen Auftragsmörder. Brauchst du kein Glück. Du hast ein Gesicht wie ein Hexenfisch. Kohle her und jammer nicht. Sag mal, wann kommt Slackjaw hier runter? Nicht vor der nächsten Elixierlieferung. Die checkt er immer. Dann passt besser auf, dass hier alles in Ordnung ist. Keine Sorge. Die läuft so gut wie mein Glücksspiel. Der Mr. Slackjaw. Steht allerdings nicht auf meiner Liste. Ja Mann, bin drin. So, da meine Falle. Das hat da ein bisschen nicht um mich. Generalschlüssel. Scheiße. Den hab ich nicht. Aha, da stehen zwei. Da unten ist auch einer. Ihr schaut dumm. Müsste dumm mich. So geht er. Nicht zum Orden oder zum Oberaufseher, sondern woanders hin, wo die Aufseher so richtig religiös gemacht Aha, da ist er. Der mehr spielen. sind. Damit die flüchten können. Bruder ist. Er schleicht rein. Kennst Eddie? Will gern, wenn er nüchtern ist. Ich erinnere mich. Brimsley-Auftrag. Ganze Nacht im Speiseaufzug. Ja, er schleicht durch die Zimmer. Schlafende Kinder. Ein Aufseher hält Kindern einen Vortrag. Komm, Mona. Ein paar Holt die Leute Saft, nicht, oder? trainieren mit den Hunden. Nichts Außergewöhnliches. Dann wird es seltsam. Der hat nie vorhin da noch rumgerechselt. Maschine.
Die lacht, lacht und lacht. Dann Musik, so ein Geklimper. Das hat ihn erschreckt. Und er war nicht betrunken? Sagt, er hört's nachts immer noch. Hat seinen Bruder nie gefunden. Pass auf. Der Apparat. Echter Schenkelklopfer, Rodney. Wo sagt dann? Na, lass hören. Das Artefakt da drum ist. Komm gleich. Weil ich gerade da oben gekommen. Die Geräusche beim Lied. Wenn möglich unauffällig. Hat indes das Schlachtermesser zur Hand und sorgte für Ruhe und Frieden. Ja, ganz genau. Jetzt bist du dran. Lass mich mal nachdenken. So, ja, ich hab eins. Perfekt. Aber hallo. Der Braumeister oder wie? Ja Mann, ausgebraut. Da hinten wird der Apparat, gell? Da gibt eine Falle. Haben wir gleich. Schluss damit. Ein Krempel kassieren wir ab und da hinten ist der Apparat. Den wir vergiften sollen. Die Anleitung zum Elixierbrauen. Ja gut. Braumeister bin ich nicht. Ja Freunde, jetzt haut die Suppe rein. Nein Mann, schmeiß sie weg. Wie schaut er mit dem Artefakt aus? Da drum. Aha. Ja, da müsste man, wie komme ich nur auf? Über die Whiskyfassel. Seht das? Und jetzt Hobby, warte mal, geht noch was? 7 von 7, ja gut, geht nicht mehr. Was zum Teufel glotzt du so blöde? Hey. Pass auf, wir müssen wieder umrunden, oder? Oder bist du weg? Da sind wir unterwegs wie ein Profi, schön. Ohne Chaos. Ja, hier doch, hä? Achso, der brunzt doch. Was? Hoppla! Gesehen? Scheiße. Mein bringt das Chaos aus. So schnell weg, du. Ja, lieber gut. Waren wir gerade so gut unterwegs gewesen.
Will du, ha? Frage der Zeit, Freundchen. Herr Burm, Schluss damit. Ich weiß, dass du hier bist. Lass dir nicht vorbei. Ja, jetzt warte, gerade die Sache fährt da noch hinten losgegangen. Aussieht doch. Bevor sie entmachen.